Boah, das sieht wie Stück so. Kopf runter, Stefan. Geht da gar nichts. Schau halt mal. Komm, geh mal hin und schau nach. Ich schau mal um. Komm, geh mal runter, so das Haus da hinten. Boah, die Zeit. Ich möchte mal gerade die Ohren zuhalten. Das war irgendwie gehört. Einmal mal gucken. Oder stoppen. Ich tue jetzt gleich so einen Stefan. Ach was. Was? Nein! Was ist Olli? Was war? Nee, oder? Wenn ich die Flamme sollte kommen. Kann ja nicht alles gewesen sein. Boah. Ja, krass. Das war er eher. Schau, im Wald ist fast gar nichts. Ja, aber schau mal, wo es überall ist. Und aber fast nichts im Wald. Schau mal da im Baumlauf. Da oben das hängt der Baum. Aber passt. Ja, Eigentlich müsst du rübergehen, sonst aussteigen. Sollten wir schon mal gucken, ja. Ja, ich geh jetzt rüber und tu's austappen, bis was im Wald ist. Warum ist keiner am frischen Lauf wird, Ist jemand tot?